Hi and welcome to a new episode of Parkour Ninja. We're trying to get around this building without touching the floor. I'm allowed to touch the floor, Ninja isn't, so I can help him out if the jumps are too risky or too tricky. This is very slippery, so I have to make sure that Ninja doesn't do jumps, so he has to take a huge takeoff, because then he will slip and die, and I don't want him to slip and die. Und Fokus und Blitzi und runter. Blitzi, Blitzi, step. Fokus, rüber. Step. Geh mal hier auf den Fokus. Vor. Step. Fokus, rüber. Step. Fokus. Step. Step. Oh nein! If you lost one life, stay. As you can see, we failed 2 times, so we have to take a little bit of energy out, so he's focusing. Rüber, stay. Stay. Focus, rüber. Stay. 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 Und bleib. Stay. That was a close one. Rüber. Okay. Stay. Okay, runter. Stay. Hoch. Stay. Rüber. Stay. Rüber. Stay. Und komm. Stay. Fokus. Blitzi, stay. Ninja, schaffst du den? Okay. Oh! No one saw that, Ninja. Fokus. Stay. You never touch the floor. Front, rüber. Stay. Und vor. Stay. Und vor. Stay. Und vor. Nein, Fokus. Vor. Stay. Und vor. Rüber. Stay. Stay. Und rüber. Vor. Stay. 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 Digga. Alter. Vor. Stay. Vor. Stay. Vor. Geht schon rüber. Fokus. Ja, wir gehen nicht ganz, der kann nicht ganz rum. Und stay. Vor, weiter, rüber. Vor. Nein, nicht abwärts. Nicht rüber. Nicht rüber. Stay. Rüber. Vor. Stay. Und weiter, stay. Die Köpfe. Stay. X hin. Arsch runter. Ja, bist du schon? Willst du ganz um das Gebäude rum? Vielleicht. Nee, kannst du zu den Sachen gehen? Das ist noch nicht mal die Hälfte jetzt. Digga, das ist so unglaublich anstrengend. Ich dachte, es wäre viel einfacher und er könnte viel mehr Brezis nehmen. Aber Nee. Fakt ist, du musst besser werden. Du musst mehr trainieren. Don't move. Digga, das sieht nicht so aus vielleicht, aber das ist brutal. So viel einfacher mit Rucksack. Okay. Jetzt und vor. Stay. Und weiter. Und dann vor. Er will getragen werden. Und vor. Ich glaube, er hat's. Ja. Und vor. Weiter Blitz. Stay. Vor. Und vor. Stay. Vor. Macht ihr ganz Fokus. Stay. Ja, wir sind gleich jetzt. Und Fokus und vor. Und weiter rüber. Stay. Und vor. Und stay. Das sind alle zu weit. Fokus und vor. Und rüber und vor. Und stay. Fokus und vor. Rüber. Stay. Das vor. Und jetzt schaffst du es rüber. Und stay. Und dreht sie.
weiter zurück und runter. Stay. Warte, das ist der erste, das ist der zweite. Fokus, Plyo. Stay. Dann Fokus und vorüber. Und weiter vor. Ninja, ey. Fokus und rüber, stay. Fokus und vor, stay. Fokus und rüber. Vor und rüber, stay. Fokus vor und stay. Und rüber und stay. Rüber und stay. Junge, rüber und stay. Rüber und warte da. Einmal. Yes, wunderschön! Oh, Fokus wieder zurück, das hat keiner gesagt. Komm vor und stay. Bitte. Stay. Vor. Geh vor. Bitte. Stay. Rüber. Seite rüber. Stay. Fokus und vor. Und bitte. Stay. Mach und bleib. Ist ja Fokus vor. Bleib. Und komm, vor. Und bitte. Ja, super geil! Vor. Stay und vor. Fokus und vor. Und Betsy. Stay. Wow. Stay. Fokus und vor. Das ist lustig. Manche fühlt er davon und manche. Ja. Fokus vor. Fokus und vor. Hier ist ein Leckerli. Fokus und vor. Stay. Fokus vor. Und weiter rüber. Ich weiß, stay. Weiter rüber. Weiter rüber. Weiter rüber. Stay. Weiter rüber. Stay. Fokus, weiter vor, Britzi. Stay. Oh, schöne Bremsung. Schön abgebremst. Guck mal, schaffst du hier rüber? Oder nach runter? Nein, Fokus. Stay. Ah, Ninja, Fokus. Und rüber. Stay. Und rüber. Und stay. Jetzt, hier. Ninja, Fokus. Stay. Runter. Stay. Fokus. Und vor. Und rüber. Und vor. Und vorne. Stay. Ninja. Und Betsy. Stay. Fokus und vor. Stay. Vor. Stay. Und rüber. Yay! Okay, that was it. Super interesting new episode. We didn't touch the ground. See you next week. Bye. Junge. Sag Tschüss, Ninja. Tschüss.